Das Hochdruckgebiet Hannecke bringt uns heute und auch in den kommenden Tagen viel Sonnenschein. Allerdings sind wir noch auf der kalten Seite des Hochs. Das liegt am Donnerstag nämlich hier über den britischen Inseln. Wir liegen in Deutschland östlich davon und haben somit weiterhin eine nördliche Strömung und haben es auch mit der polaren Luft zu tun. Es gibt schon viel Sonnenschein, aber hier im Nordosten sind noch ein paar dichtere Wolkenfelder unterwegs. Dementsprechend ist die Sonnenausbeute hier nicht allzu groß, aber dennoch kommen wir auf fünf bis acht Stunden Sonnenschein. Im Südwesten ist es deutlich sonniger. Hier kommen wir sogar oft auf das Maximum von bis zu zwölf Stunden Sonnenschein. Im Norden insgesamt etwas bewölkter. Richtung Mitte ist es noch am freundlichsten. Am Niederrhein immerhin bis zu 18 Grad, sonst ist es deutlich frischer und es ist überall trocken bis auf die Ostseeküste. Hier sind noch einzelne Regenschauer möglich. Im Süden bleibt es den ganzen Tag übertrocken. Nach örtlichem Nebel gibt es hier viel Sonnenschein. Besonders im Süden und auch im Westen von Süddeutschland oft sogar wolkenlos. Richtung Erzgebirge ein paar dichtere Wolken. Hier ist es auch am kältesten. Bei viel Sonnenschein entlang des Rheins sind 19 bis sogar 20 Grad möglich. Am Abend lockert es auch im Norden etwas häufiger auf. Es bleibt dann überall trocken. In der Mitte und im Süden bleibt es bis in die Abendstunden häufig sogar wolkenlos. Aber in den Abendstunden sinken die Temperaturen vor allem nach Sonnenuntergang ziemlich rasch in den einstelligen Bereich. Etwas milder ist es nur rund um die Küsten und zum Beispiel im Ruhrgebiet und im Rheinland. Am Freitag gibt es dann wieder viel Sonnenschein. Die Temperaturen steigen nur so langsam an. Bis zu 21 Grad sind drin. Und besonders die Nächte sind natürlich weiter frisch. Lokaler Bodenfrost. Und im Norden bleibt es noch leicht wechselhaft. Aber auf das Wochenende, da können wir uns freuen, besonders auf den Samstag. Viel Sonnenschein bei spätsommerlichen 25 Grad. Am Sonntag kommen dann von Westen wieder Regenschauer auf.